Probleme mit dem Handy oder Smartphone? Bei Handytherapie und Reparatur sorgen wir für schnelle Hilfe. Unsere Fachwerkstatt für Kommunikationselektronik repariert Handys, Smartphones, iPhones, iPads, Tablet-Computer, Laptops und PC aller gängigen Hersteller. Zuverlässig, fachkundig und zu fairen Festpreisen. Und auch Ihre Spielkonsole bringen wir wieder zum Laufen. Bei uns können Sie den Reparaturstatus online verfolgen. Informieren Sie sich auf unserer Webseite.